Du hast mir die Geschichte vom Krieg erzählt, als die Erde erzitterte und der Himmel brannte. Von denen, die überlebt haben. Die erwacht sind in einer anderen Welt. In der die Mächtigen die Schwachen ausbeuten. Aber so muss es nicht sein. Als ich dich fand, war dein sehr menschliches Gehirn auf wundersame Weise intakt. Nichts fühlt sich einsamer an, als nicht zu wissen, wer man ist. Mit der Zeit kommt die Erinnerung. Alita ist neu hier. Sie hat noch einiges zu lernen. Es ist eine grausame Welt. Ich zeig dir was. Dieser Körper. Ich spüre eine Verbindung zu ihm, die ich nicht erklären kann. Du weißt mehr über mich, als du sagst. Alita, es gibt Dinge, die man besser vergisst. Nein! Dann werde ich es selbst rausfinden. Alita, lauf! Mein Gott! Sie ist die letzte ihrer Art. In ihr stecken Technologien, die 300 Jahre lang verloren waren. Sie ist eine Gefahr für die natürliche Ordnung. Alita, sie werden dich holen. Dann werde ich mich ihnen stellen. Bring dich in Sicherheit. Du musst hier weg. Heute Nacht ist kein Spiel. Es ist eine Jagd. Du musst sie zerstören. Du hast gerade den größten Fehler deines Lebens gemacht. Ich gehöre zu ihr. Alita Battle Angel. Nur im Kino.